Diese Dresdnerin erobert gerade TikTok mit aufgemotzten Mopeds und Trucks. So, Freunde, auf geht's. Wir müssen was reparieren. Unter dem Spitznamen Quietschi veröffentlicht die 23-jährige Videos von ihrer Simson Kalle und zeigt, wie sie ihren riesigen V8 Pickup repariert. Die Studentin fährt, seit sie 14 ist, mit ihrer Simme und hat sich ihr liebstes Moped selbst zusammengeschraubt. Ihr Account soll andere Frauen dazu motivieren, sich in die Motorszene zu trauen. In erster Linie möchte die Dresdnerin aber ihre Follower mit ihrer großen Leidenschaft unterhalten: Simson, Motoren und sächsischer Tradition.